Gemessen wurde dieses Pferd im Stockmaß mit 81 Zentimetern und einem Röhrbenumfang von 14 Zentimetern.